Die Erde ist eine Scheibe. Zumindest glauben das immer mehr Menschen und es gibt auch richtige Szenen, die sich dann untereinander richtig hypen in wilden Theorien, und die Welt der Flacherdtheorien, die ist mittlerweile bunter als der aktuelle Genderwahn. Was behaupten die Flacherde? Natürlich, die Erde ist keine Kugel, sondern eine Scheibe. Was total ausgeschlossen ist, ist wieder oft widerlegt mit Schiffen, die hinterm Horizont verschwinden. Man zoomt an ein Schiff ran und es wird kleiner und kleiner und kleiner und verschwindet auch dabei immer mehr hinterm Horizont. Das ist eine Sache, die die Flacherdtheoretiker komplett ausschließen. Also die argumentieren dann eben mit Dunst, der sich eben über der Wasseroberfläche bildet, und je weiter weg das ist, desto mehr Wassertröpfchen muss das Licht eben durchdringen. Aber man kann ja auch durch die Senkbewegung dann eben wahrnehmen, dass da irgendwie in der horizontalen Achse sich irgendwas tut. Gleichzeitig können wir jeden Abend die Sonne beobachten, wie die über den Himmel wandert und dann hinterm Horizont verschwindet. Was behaupten die Flacherdtheoretiker weiter? Die Sonne, die kann sich natürlich unmöglich um eine Kugel drehen, da es ja keine Kugel gibt. Deswegen wird ganz stark behauptet, die Sonne ist in Wirklichkeit viel kleiner als die Erde und bewegt sich nur wenige tausend Meter über der Erdoberfläche, über der Erdscheibe. Millionen Kilometer weg, sondern zwischen 6.000 und 10.000 Kilometer in etwa. Und die Sonne kreist so eben parallel über die Erde. Wie würde das ausschauen nach der Theorie? Da habe ich jetzt mal ein kleines Modell gebastelt. Dazu schalte ich jetzt mal das Licht aus und schalte die Sonne an. So, jetzt. So. Also in der Theorie ist die Sonne weiter oben, aber so stellt man sich eben den Lichtkegel vor, die Sonne auf die Erdscheibe wirft und somit für Tag und Nacht sorgt. Ein Problem gibt es da aber: Wenn die Sonne ständig über der Erdscheibe wäre, müsste sie ja zu jeder Tages- und Nachtzeit paradoxerweise zu sehen sein. Und jetzt ist die Sonne natürlich auch keine Taschenlampe, die nur in eine Richtung strahlt, sondern eben eine leuchtende Kugel. Das würde dann eher so ausschauen. Und es würde bedeuten, dass die Sonne jeden Punkt der Erdscheibe beleuchtet. Somit würde es niemals Nacht werden und man würde auch niemals beobachten können, wie die Sonne hinterm Horizont verschwindet. Von daher kann ich sagen, die Flacherdtheorie ist mit einfachen Mitteln und Beobachtungen schlicht und einfach widerlegt. Brauchen wir bloß kurz in den Himmel schauen, wir sehen die Sonne und wissen, jawohl, die Erde ist flach. Du kannst mir auch gern sagen, was du davon denkst, welcher Theorie du nachgehst und welche Beweise du eben eventuell für eine flache Erde oder eben für eine runde Erde hast.